Ein Intro. Und da alles sitzen. Ah, gut. Und damit herzlich willkommen zurück bei Abiotic Factory. Ohne I. Mit mir, dem Fatzki und dem Howie, der da irgendwo unterwegs ist. Wahrscheinlich liegt er dort hinten. Warte mal, liegt er doch. Nee, ich bin hier, komme schon. Howie, Howie, geht's dir gut? Hallo? Ich brauche noch zwei. Was? Weißt du, ich brauchte zwei Locher. Ja, weißt du, die zwei Löcher, die ich habe, haben mir nicht gereicht, also muss ich mir noch zwei weitere Löcher einlochern. Für meine neue Waffe, mein neues Verteidigungsschild. Oh. Ja. Ja, heute geht's, wo sieht man das da hinten? Betritt den inneren Flügel, Hügel, Hügel. Also ich weiß noch nicht, ob wir das heute machen werden, weil wir haben jetzt auch, wir haben offscreen ein bisschen gefarmt, wir haben auch ein bisschen auch den Eingabe-Hack Stufe 3 schon freigeschaltet, Leute. Das müssen wir eigentlich euch dann noch zeigen. Ja, zum Zeigen geht's doch, ne? Ja, es geht einfach nur ein bisschen herumlaufen und so, einfach alles einsammeln. Es gibt einfach stärkere Gegner. Und dann ist natürlich noch Martha, die uns natürlich Das auf war den Keks. zwei. Ja, da, ja, einfach normales Eingabe-Hackfeld Stufe 2, ja. Ich glaube, der Projektionsmatrix ist ein bisschen mühsam gewesen, weil das die Antiversum Edelsteine braucht, flüssige Kristall braucht, optische Linse braucht und für das brauchst du noch Locher. Ja, dafür habe ich es jetzt. Haha. Guck mal, wie ich aussehe. Oh. Gandalf! Der Junge! Ich bin ja, also du siehst schon, dass ich Asiate bin, oder? Bin ja sicher nicht Gandalf. Dann halt Gandalf! Nein, ich bin Al-Gandhi. Al-Gandhi! Genau. Ist das eine Rede? Ich habe jetzt auch übrigens die biometrische Armschiene geholt, auch wenn es wenig Verteilung hat. Ich kann jetzt damit die Magnum und die Schrotflinte bedienen. Was, auf welchem Stufe kann man das machen? 15, gell? Nein, Stufe 10 bei Zielen, glaube ich, war das ja. Bei Genauigkeit Zielen. 10, ja. Ah. Und Ja, das geht noch ein paar. Ich komme jetzt erst auf 8. Ja. Und erst auf Stufe 15 kann ich dann die Sniper freischalten. Ja, okay, Ah. ja, ich seh's. Naja, ich weiß nicht, irgendwie für mich relativ unnütz. Ich bin immer noch zufrieden mit dem Blitzwerfer. Ja, für Nahkampf, aber Fernkampf? Ja, die Gegner, die man bis jetzt besiegt oder angreifen, bringt mir jetzt auch im Fernkampf nicht wirklich viel. Moment, da war doch was. Aha. Stahlkabel ich übereinander gestapelt. Gut. Okay, jetzt habe ich wieder, Das laggt bei mir leider ein bisschen. Es tut mir leid. Da kann ich, glaube, nicht viel machen. Ah. Gut, den Ofen brauchen wir nicht. Verzierte Schlüssel habe ich noch, haben wir letztes Mal noch gefunden. 2 Stück. Antiversum Getreide kann ich da lassen. Ich glaube eigentlich aktuell auch nicht. Ich hab auch eins. Höchstens noch mal zum Umwechseln von der Meinte. Siehst du, Watzke, ich habe auch eins. Ja. Aber leider funktioniert das nicht bei den Gate-Kisten. Okay, gut, dann nochmal speziell. Oh, Heizgerät. Ah, könnte ich jetzt eigentlich auch da die Werkbank damit aufpassen. Besser, aber braucht es eigentlich da gar nicht, weil wir keinen Garten haben. Und verstärkte Werkbank brauchen wir da ja auch nicht. Den Rest haben wir da jetzt mittlerweile auch. Und wir brauchen natürlich noch die eine chemische Dingsbums, die wir noch brauchen für diese, weißt du, diese riesen Anus, wo du gesagt hast. Aber Ja. wir könnten es auch in eine andere Welt reisen. Was meinst du, Watzki? Haben wir das auch gehabt? Ja, natürlich. Ganz oberst mit dem Lift. Oh ja. Und leck. Ja, eben, wenn man so mal ins Gebiet reingeht, eben dort, Ja, wo die voll. Pilze. Da gibt es eine neue Ah. Welt. Ja, da haben wir auf die Stockwerke kurz mal ein bisschen angeschaut. Naja, viel Spezielles ist da nicht gewesen. Ja. Aber das müssen wir, glaube ich, auch noch erzählen. Fatzki, guck mal wieder nach rechts. Das wäre jetzt eben dort, wo heißt in den Flügel. Die Tür war ja zuerst auch geschlossen, aber ich war dann hier im dritten Stockwerk an diese Tür, hab durchgeschaut und das Nächste, was passiert ist, das Spiel ist gecrashed. Danach, Fatzki, kannst du hier ein bisschen mal durchschauen? Ein bisschen, Ah. Clickbait machen. Ja. Ein bisschen Kunst an unseren Zuschauern noch vermitteln. Das wird man wahrscheinlich kennen, von wem das ist, aber selber wüsste ich es nicht. Ne? Ist das überhaupt ein echtes Porträt, also echtes Ja, Gemälde? doch. Glaub schon. Sieht jetzt nicht KI generiert aus oder was. So, also jedenfalls geht's nach oben. Neben der, wo die ganze Zeit so ziemlich herumrührt. Das ist einfach so einer von diesen Riesen aus der Außenwelt. Was reicht das Schild jetzt noch speziell bei dir? Elektroschaden. Ah, okay, Ich kann sehe natürlich schauen. Aber das Problem ist jetzt hier. Ihr seht ja auch unsere Oh. Kumpel hier. Aua. Ja, das ist jetzt geschützt. Einfach. Und darum, Fatzki, geh nicht zu nah ran. Können wir da leider noch nicht rüber, aber ich glaube, das ist eh Hack Nummer 3. Also 4. 4. Außer dann, Fatzki, ich weiß ja nicht, ob das jetzt wirklich so ist, die neue Welt. Ja, kommen wir ins Pilzkönigreich. Ah, it's me, Mario. Genau. Ah, stimmt, wegen Hacker 3. Ja. Aber ich bin eher ein Wario-Fan. Oh, Okay, da haben wir warte. noch kurz einen. To Macht anyone Schaden. handling fluids of IS-121, the Tarrasque, be extremely careful. The I-Core has properties we've yet to fully assess and can interfere, interrupt, or even instigate perforation events. I'm sure you're all aware of what happened to Dr. Stern last week. Luckily, we recovered him unharmed. Mostly. With thanks to the staff at Torii facility, we have Was? The Tarrasque hooked up in that insufferably hot shroom room. Please ensure you do not disturb the arrangement. Was? Es heißt, es funktioniert nicht. Okay. Muss man da unten. Ah. Ja, da unten muss man wieder etwas reparieren. Drei Sachen. Na toll, oder? Nein, das ist ganz. Das ist auch ganz. Müssen wir in die Lava springen? Muss man jetzt noch einen Hitzeanzug haben, oder was? Ach, du meinst, wir brauchen jetzt Tarrasken-Wundsekret. Ach du Heilige. Wo bekommen wir das jetzt wieder her? Du, keine Ahnung. Also dementsprechend kommen wir jetzt hier nicht weiter. Ob das weh tut, wenn man da reingeht? Nein. Also, du kannst schon drüber springen, aber ich glaube, das wird nicht viel bringen. Nein. Okay. Luftpilz. Hä? Aua. Aber man bekommt keinen Fallschaden. Erstaunlicherweise, ja. Okay. Doch leider noch nicht viel zu machen da. Ich hoffe einfach nur, dass diese Riesendinge eigentlich Pilze sind und nicht irgendwie so Ameisenhügel. Ah, ja. Und ich hoffe, wir müssen jetzt nicht da noch irgendwie einen neuen Anzug, gegen Pilzsporenanzug haben. Ja, jetzt gehen wir gleich mal in den nächsten Flügelding, oder was? Ja. Aber eben diese starke Chemikalie für das Ding da vorne wissen wir auch noch nicht. Ja. Ah, nein, meine Beine sind jetzt gebrochen wegen dem blöden Gitter da oben vorher. Ah. Du musst halt ein bisschen aufpassen. Ah, die Dioxyle. Hast du noch Dioxyle installiert? Ja. So, und das ist jetzt mal ein neues Gebiet, das man gar nicht kennt. Ich frage mich aber wirklich, was ist denn hier durchgebrochen? Aber ich glaube, hier sollte eigentlich eine Cutscene passieren, aber das ist leider ja abgestürzt, das Spiel. Es ist halt immer noch eine Alpha. Ja, Early Access. Ja. Ah, was gibt's denn hier alles? Ein Waschbecken. Zum Waschen. Ja, wieder Feuerlöschzeug, Verbandskasten brauche ich jetzt gerade nicht. Da hast du wieder Lachen. Aber komm, Eigentlich komm, müssen wir sie jetzt fast immer mitnehmen, oder? Aber kommen wir jetzt da hier wieder hoch zurück? Da komme ich nicht mit. Okay, es geht jetzt nicht. Aber hier kann ich was hacken. Hack and Slash. Oder auf Lift freischalten, glaube ich, oder? Oh, warte mal, nein. Testkammer, was passiert da jetzt? Da jetzt was rein oder das raus? Und die andere Tür öffne ich auch mal. Ah, sicher gut. Oh. Scheißviech. Okay, es ist für uns nur ein Durchgang, aber trotzdem haben wir was rausgelassen oder reingelassen. Da haben wir Munition, ein bisschen, wieder ein paar Spins mit, naja, Klebeband, weiß nicht, sollte man eigentlich auch fast mitnehmen. Aber jetzt hat mir auch nicht gerade voll Mülle, bevor ich nicht weiß, was ich Was jetzt? brauche. Okay. Jetzt müssen wir wieder zurück. Ah, nein, da. Was, wo? Wo da? Mit runter. Hä? Wo bist du, Fatzki? Da, wo jetzt gerade die Knöpfe gedrückt hast. Ja. So. Gut. Down. Da muss man gleich aufpassen wegen der Verstrahlung, aber sonst. Hey, Moment. Ah, der Weg bringt schon mal nichts. Das geht nochmal zurück zum Left. Okay, ist nicht schlecht. Also, können wir schließlich gebrauchen. Piep, piep, piep. Keine metallischen Gegenstände dabei. Nein, auch keine Waffen oder sonst irgendetwas. Ich bin zollfrei hier unterwegs. Was mit diesen Türen ist, weiß man auch noch nicht. Hä? Nee. Und dunkel. Was ist denn das für ein komisches Kristall? Oh. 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 Antike Schrotflinte. Oh. Kann ich die hier benutzen? Ja, kann ich tatsächlich verwenden. Schaden 30. Macht sogar mehr Schaden als Schrotflinte. Was braucht sie für Munition? Wenn überhaupt, wahrscheinlich eher aufladen, so wie es das aussieht. Nein. 12 Gramm Schrotmunition. Hab ich doch. Okay. Nein, okay, nein, es stinkt normal. Ich hab gemeint, es wird. Warte mal, bleib stehen. Ja, die macht aber mehr Schaden als die andere Schrotflinte. Okay, da ist einfach nur ein, so ein. Das sieht aus wie ein QR-Code. Hab ich leider keinen. Okay. Was haben wir da Was drin? ist das? Das ist ein Videoband. Was ist das Ist für das ein ein bisschen- obszönes? Also ich finde es ein bisschen hier an SCDP angelegt hier alles, ja? Ordo. Ja, was ist denn da? Oh, da ist noch mal was offen. Oh, Hilfe. Ah, Schneemann. Was? Also was bist du? Zeig mal. Staunen. Das sieht aus wie wirklich mit Schneemann. Komm mal rein. Oh, Schwerkraftdämpfer. Und, kannst du was herstellen? Ja, was hängender Gravitationswürfel. Einen Moment schnell. Ganz schnell die Teile. Ja. Ah. Schnell entwickeln. Teile. Ah, ich kann es gerade nicht lesen, weil es auf weiß ist. Was steht da? Ein ungewöhnlicher Würfel, mit dem sich Menschen ein bisschen leichter fühlen als sonst. Also das kannst du auch wieder Einen Rucksack machen. Aber was es genau soll. Großes Areal. Ah, du bekommst wahrscheinlich keinen Fallschaden mehr. Das oder es hilft einfach, ein bisschen das Gewicht zu verteilen. Ist das Ah, auch was die Raumstation? Etwas? Ja, das ist die Raumstation, aber was ist das? Was ist das Ziel hier? Der innere Flügel da. Ja. Aber da jetzt trotzdem nicht an, oder? Ah, da vielleicht? Nein. Da geht es zumindest wieder runter. Die andere Tür ist leider versperrt mit diesem komischen Gewächs. Ja. Da jetzt nochmal irgendwelche Container. Sonst nix. Nein, glaub nicht. Hä? Könnte weit das sind. Ja, aber ist das die Sackgasse oder was? Weil ich könnte zwar offen bauen, ich habe eine Rampe dabei, aber man sieht ja, dass es nichts wird bringen, oder? Oder wenn, Batzki, wenn sie das mit da runterbringen und schwimmen? No swimming. Für das haben wir Taucherbrille vielleicht. Aber du kommst, glaub, gar nicht mal. Ja, zwar könnte. Also du kannst sicher da hochspringen, aber Also schlimmsten Fall sind wir wieder bei unserem Labor, aber. Also bei unserer noch Basis. reinspringen? Ja, was soll passieren? Oh, Was? Du bist gestorben? Anscheinend sollen wir nicht rein. Ja, aber Ups. Was ist denn jetzt los? Also ich meine, da sind wir jetzt quasi in der Sackgasse wieder. Ja. Exquisite Kette. Was habe ich an meinem Rucksack dran? Wo sehe ich das nochmal? Da. Aha. Mal kurz, Fatzki, hier geht's doch weiter. Komm also zu mir zurück dann, ne? Ja, schnell nochmal alles. Nein, das macht nicht da rein. Das. Okay, wir sollen keine Antiquitäten anfassen. Zu spät. Ja. So, der Würfel lassen wir mal da. Das ist nur für Rucksack zu machen. Ah, du bist jetzt auch gerade wieder Ah. da. Oder was? Nein. Hello? Hallo. About now. Ah, this is Dr. Abraham Stern, concerning immurement procedures for IS-235. Hilfe. While I haven't had a tremendous amount of time with 235, certain phenomena would seem to suggest that our containment procedures are, well, they may be insufficient. The general attitude appears to be that 235 is a harmless curiosity, but close examination of the videocassette tape in which it currently abides has revealed small, even exiguous amounts of a substance that concerns me considerably. I performed some preliminary investigations, basic classifications with Dr. Ross, but we were unable to determine whether the residue was biological or chemical or even solid, for that matter. Slightly embarrassing, but for the record, I recommend assigning someone to investigate this properly. Reasonably soon. Oh, Oh. Was? Tape ist. Ja, weißt du, Oh, das Videotape, das wir uns angeschaut haben. Ne, aber gehen wir zurück, bevor wir zu dem Kontaminationsblock Curie kommen, also nach Madame Curie, ja? Moment, ich bin bald, glaub, jetzt da hinten. Dr. Mance, Cascade Facility. When people ask where we found IS-0172, I tell them the truth. It was recovered from a kebab restaurant in rural Turkey, where it was being used as a doorstop. The fact that it is, by a factor of tens, the oldest known manufactured Da object hinten on jetzt schon Earth, gesehen. Forged from alloys not to be invented for another 1.7 billion years, Was irrelevant to the owner, who Oh, da haben wir accepted in Bauer, exchange da wird man auch 50 lira beschossen. and a small rock. Da hat mega viele Closer to identifying Geschütz. Its creators. Nicht, dass ich wüsste. Was I haben have wir da had to eigentlich? Secure IS-52 personally, Also, following the latest da mit dem Schneemann. Procedures by staff in Sea Okay, komm Rocks. Hoch. I understand Hä? Fully well the attraction of jumping three times higher than Ist noch oben. normal or Ah, da, floating warte mal, gently hinten. Down from the third Da sind wir auch noch story nicht of the gesehen. megalift. But the gravity cube is not a toy. Aber dort links darf man nicht weiter. Warte kurz, ich mache mal oben die Tür auf. Warte kurz, hab ich schon aufgemacht? Ich glaube, das ist gerade Ah! die gewesen. Ja. Ah, super. Ja, das war genau die Tür, die ich aufgemacht habe. Okay. Ist Martha hinter dir her gewesen, oder was? Gerade jetzt nicht. Also jetzt kommen wir einfach da noch durch. Was? Contain. Du. Ding. Da dafür nicht hinterher. Da wird man verschossen, das sieht man von da her. Oder vielleicht da noch ins Büro. Ja, ins Büro dürfen wir. Aber wie weit kann man sich nähern? Was? Antivers 23 Holz Lab Control Center Exit bla. This is Dr. Mance. Studying the tensor dynamics of our Uh-oh. perforation system. Ah, There's one particular thing bis I've dorthin. Gut. Noticed. Das heißt, die Tür kann ich also It aus seems that the aufmachen. Distension of the continuum has an Ja, die da attractive nicht. Effect locally, which is to say, left unguided, portals will ground their Was ist der exits weg? Near other portals. If they weren't so unstable, Noch der Einzige, der I'd be übrig tempted to ist. Suggest this could be exploited Ah, das ist as a jetzt way da to zum- travel rapidly around the facility. Das haben wir vorher, glaub ich, gesehen. I can Sieht imagine geil what aus Dr. hier. Thule would think of that, unless it meant Da. Getting his coffee quicker. Oh. Was geräuschempfindlich? I. Bewegt sich da etwas drin? Ja, I. I, was ist das? Das ist ein Spiegelbild. Ach so. Okay, deshalb ist da ja doch recht gehabt mit I. Wie ich dich gesehen habe. Das ist das Flügel-Dings. Da rechts. Ja. Nicht mehr. Nichts klauen oder was? Oh, was haben wir da? Was ist das? Was? Ohrenmützen. Or is it just me? Okay, Kältewiderstand und Dings, naja. Nochmals der Schneemann von hinten. Oh ja, voll. Du hast noch ein Rezept? Nein, Rezept nicht. Glory Hole. Hörst du es? Es Mhm. Atmet. Ne, atmen würde ich jetzt doch nicht sagen. My personal disinclination towards Ja, besser firearms als in das, general leaves als das me Ganze largely am underprepared Gasen to ist. record anything Aber of das ist value alles surrounding Sicherheitsglas. 099. Ja. I'm not what you might call a gun nut. Loch noch. Tell you it's antique. Ah, da kann ich mal auf Geschichte von dem. Material makeup and even tell you how it Ja. Functions on a Aber wie chemical SCP ist das hier The ganz answer is aufgebaut. Mundanely, this shotgun shows no anomalous properties Oh. when held or fired. Oh. But it Ja, aber certainly das ist auch did nur at one point in abkürzigt. time. We've tried different personnel, brought it Sagt back er to und am its nächsten place of Augenblick kam das origin, Monster tried several reingestürzt, types of hat ihn ammunition. zerfleischt. At present, it bruises Und your er hat leider shoulders when recht you fire gehabt. It. Testing is ongoing for now. Dr. Pendleton and I had a frank exchange of views today. Ne, dann war's das. Ah, da kann ich IS warten. Das kann 055 ich as auch. a noxious weed and suggested that recent events in the reactors have borne this out. But she insisted that antiverse flowers had a beauty to them. I was not in the mood for a lesson in aesthetics Danke. And pointed out that so does a mushroom cloud. Muss mir jetzt wirklich wahrscheinlich auch gleich mal noch die Taucherbrille machen. Aber ja, okay, es wird dort hinten nicht viel bringen, außer dass wir wirklich etwas gesehen. Wo ist jetzt das dumme Hackgerät? Da glotzt mich einer an. Ah. Ein unglaublich vieläugiges Wesen, nicht sehr intelligent. Thank the stars. All I wanted was a place to rest a few hours without getting eaten or shot or minced. But I accidentally locked myself in. Two PhDs, but you'd never know it. I'd very much prefer not to rot in here. So if you could help me out, I'd be extremely grateful. And I can help. I'm confident that I can get us through the vacuum chamber to the surface elevator. In fact, I'm sure of it. If you could just get this door open. Resetting the system in the control center should open these cells and reprogram the guns out there. And if I'm right, it should give us access to the rest of the containment block, too. You just have to get to the control center in one piece. Wieso vertraue ich dem nicht? Aber ist doch, Zumindest wäre das mal nett, wenn da die ganzen Sicherheitsschussanlagen abgeschaltet werden. Ja. Aber wo ist das jetzt? Wo ist das Kontrollzentrum jetzt? Alert. There has been Sieht man das irgendwo auf der Karte? Containment failure. Assessment. Please make your way to defense sector Kontrollzentrum hier. available. Have Ja, da gerade, warte mal, auf eine Art. Wenn wir nur eine Brücke bauen, kann man ja, glaub. Da drüben? Auf da über eine Brücke bauen und das ist Helmholtz Control. Oder man kommt anders über. Durch die Lüftungsschacht. Aber ich kann nur eine Rampe, ich weiß nicht, ob die Rampe sogar allein schon wird länger, wenn ich die irgendwie. Nein. Ah. Selbst wenn, wo müssten wir reingehen, dass wir da den Weg finden für den Lüftungsschacht? Ein bisschen, ja, das Was? Könnte reichen. Das ist eine Rampe. Könnte reichen mit Rennen. Aber da kommen wir nicht zurück. Oder einen Holzbohlen noch schnell haben, damit wir vier Holzbohlen, eine Schraubenschachtel hätte. Hätte die Brücke machen. Oder einfach versuchen. Nein, es ist zu weit, oder? Ja, glaube ich schon zu weit. Machen wir schnell eine Brücke. Ja, es wird schon ein paar Tischli sein, oder? Irgendwo. Lass mal die Rampe dort, weil vielleicht kann man drauf aufbauen. Lag. Oh, hi. Das ist jetzt die Schrotflinte? Ah nein, die Magnum. Nein, das ist die Magnum. Und das Dumme ist jetzt nur, er lädt jetzt Fatzki hier. Er lädt jedes Mal einzeln nach. Ja, wie es halt bei einer Magnum ist. Ja. Nicht so wie ein anderer professionellen Schützen, wo einfach gerade eine Sechserpackung reinschmeißt. Ja, okay, bei Magnum gibt es ja halt den Schnelllader, vielleicht gibt es den ja irgendwann mal. War mal angenehm. Hat der da lang. Ja, okay, eigentlich kann man ja auch nur durch den Tisch auseinanderlücken, dann hat man auch schon vielleicht genug Holzbohlen. Oder auch nicht. Ja, man könnte eigentlich auch einen machen auf Zelda. Auf Zelda? Ja, das Neue da, dass man da Couchtische einfach als Rampen nutzen. Ich habe das Neue eben nie gespielt. Ich meine, Zelda ist jetzt nach einfach so. Die Switch-Version ist einfach. Fatzko, bist du? Ja, noch immer hinter, weil ich noch mal Holzbohlen will holen. Achso. Also machen wir die Rampe. Wir machen besser zwei. Vielleicht kann man sie aufeinander stapeln. Ja, ich brauche jetzt noch zwei Holzbohlen. Ah, Und kannst du mich Schraubenschachtel. in Ruhe lassen? Ah. Danke. Bis jetzt Martha Maria. Ah, Wo gehst Wie du jetzt wieder hin? Jetzt rein. Ah, ja, schauen, was es da hat. Bin ich eigentlich schon da hinter gewesen? Ich weiß gar nicht. Ehrlich gesagt. Ja, natürlich. Oh, das läge ich da gerade momentan. Okay, sonst mach ich. Also, Brücke, Holz habe ich. Nochmal eine große Rampe? Nee, oder? Also ich mache jetzt mal zwei Brücken. Hani. Ja, die sind recht Dann cool, ja. Zurück. Mal schauen, ob das reicht. So lang sind die auch nicht. Ah doch, das wird lang. Also wenn ich zwei habe, du zwei hast, dann soll es eigentlich klappen. Einfach nicht einen auf, ups, nicht auf Baron von Münchhausen machen und einfach das Ende abschneiden, um die andere Seite zu kommen. Da ist übrigens noch der Strahlanzug auf. Was muss ich eigentlich auch grad nicht. Also ja, nochmal da hinten kurz, aber. Ah, das war gerade das Kanto. Da. Hey! Da. Einmal quer durch, oder? Ja. Ah, die biometrische Armschiene geht ja schnell kaputt. Da auch noch. Okay. Ist ja mega blöd. Na toll. Was na toll? Ich kann sie nicht gerade anbauen. Was zum Brücke ist das denn? Die muss ich aber nicht zusammenbauen, okay. Naja, ich sag mal so, ich komme über ab. Oder ist das jetzt nur, weil ich. Warte mal, ich nehm's nochmal mit. Na shit, ich kann es jetzt nicht mitnehmen, wenn ich das. Ich kann's jetzt nicht. Ohne Beinbruch! Aua! Doch, ich hoffe, ich kann sie mitnehmen, ohne dass sie mir ins Loch runtergeht. Wahrscheinlich nicht. Ah, ist bei dir. Ja. Versuch mal ohne die Rampe anzumachen. Aber theoretisch geht's. Man bricht sich die Beine, aber. Was ist das für eine Tür? Also eine Tür. Ja, die Tür da hinten. So mega schräg angestellt. Aber die Brücken sind gut, weil sie so selber noch Stützen machen. Mhm. Okay. Aus irgendeinem Grund. Voilà. Ah, schau mal, die Tür ist doch mega schräg. Ich erzähl, was du machst. Bin noch nicht ganz zufrieden. Warte mal kurz. Ah, ja, okay. Der Monk. Ah, so. Ja, einfach hier drüber springen. Ja. Und wieso ist die Tür so schräg angelehnt? Ah, sogar noch zu. Keine Ahnung. Oh, ey, was ist das denn? Der Fahrstuhl funktioniert nicht. Das ist wahrscheinlich noch auch einer von den Rückwegen. Das kann man jetzt mal ignorieren. Geht auch. Da geht gar nicht weiter, Fatzki. Oh, okay. Also jetzt durch den Lüftungsschacht. Weil der Fahrstuhl funktioniert nicht. Okay. Und alle Türen gehen ja auch nicht. Oder haben wir jetzt Nacht? Weiß gar nicht, wer kennt es gar nicht. Nee, Vent. nicht Nacht. Ja, aber durch die Vent geht's rein. Ah. Da kann man noch auch gerade aufmachen. Ah. Oh, was haben wir da? Oh, ein paar Schrottmunition für dich. Und da kann ich die schräge Tür aufmachen. Monster! Wo seid ihr? PC. Zombies. Aha. Zombies. Der im A16 Virenprogramm arbeiten. Niemand darf den Forschungsbereich unbewaffnet betreten, ob für virologische Untersuchungen in Cascade, Direktarbeit in A16 oder Feldforschung über den bedauerlichen Ausbruch in A23. Es muss jederzeit Ausrüstung. Hey, hinter dir! Ja, was denn? Zombie? Die knabbern ja sogar ein. Zombie? Oh, wir haben neue Gegnertypis. Ja, Zombies. Die noch einem knabbern können. So, ist jetzt mal fertig gezockt. Ich wollte jetzt auch an dem PC. Nein. Zombies. Ich war gerade dabei, Pornobilder runterzuladen. Ja. Das da. Lila Staub. Geiles Pornobild. Selbstverständlich. Ich mag alles, wenn alles so richtig fein dargestellt wird. Das waren zwei Zombies sogar da. Jetzt so ein Aktenkoffer. Und es gibt so eine Hackerstufe 3. Okay, und das macht jetzt was auf? Hat der Tür. Die Tür da rechts. Okay, Jo. wieder zurück. Haben wir wirklich jetzt gerade Zombies allgemein unleashed? Ja. Was ist Stufe 5, Watzki, braucht da Hackerstufe 5, um das hier freizuschalten. Ach du Heilige, und das ist auf einer Konsole natürlich. Zombies. Zombies, Watzki. Ach du Heilige. Okay, jetzt ist Maschinengewehr vielleicht gar nicht so schlecht. Oh, es sind so viele. Also Okay. wieder nachladen. Oh, der Blitzschwerf. Ich glaube, so etwas. Ach du Heilige. Watzki Ach ist noch mehr. Ja. Die kommen sogar durchs Portal, oder? Das ist richtig gesehen. Da weiß ich nicht. Was ist das eigentlich? Was habe ich aktiviert? Watzki, Hilfe. das nicht berühren sollen. Ich glaube auch nicht. Aber trotzdem, den Hackstufe 5, aber da kommt man da rein und wofür? Ja, eben für eine Spielekonsole. Was ist denn das? Aha. Irgendeine Ethanol. Flüssigkeit? Neues Portal, was geht? Das geht auch rein. Na, warte nur kurz. Eine Badewanne voll Blut. Ein Todesschnitzel. Ohne Todessessel. Fatzke, wo bist du? Da, richtig Portal, aber auf der rechten Seite. To anyone considering study, investigation, or indeed any kind of interaction with the Red Chair, IS-018, I can advise only caution. Consider this piece of furniture a tool of assassination. No less for being so Ah, ich hab thoroughly nicht das genommen. arcane in its function. If you find yourself affected, we can do little to assist you. Exercise utmost care in its vicinity. No resting, no leaning, no sitting, reclining, or indeed any form of recumbence on or near this furnishing. It's also extremely damp. Perpetually. Okay, Update on Fats. IS-102. Human exposure to the So, phage has kommen wir highly zurück, das negative ist effects, nicht. transforming victims into Nicht ganz hyper-aggressive, Zombies jetzt, mindless predators. While it encourages breeding in its original hosts, human hosts seem Ist das ein only to consume Kackhaufen? one another. If there are useful applications of this phenomenon, I am slow to see them. Oh, I have Blut given voller Penguin 2 Badewanne, weeks to Badewanne. show productive results. Linda, der Sessel. Bestimmt Ja. auch noch da. Ah, hi. Sessel, der Rotsessel, da darf man nicht drauf sitzen, auch nicht ab, niederknien oder sonst irgendwas in der Nähe. Dr. Mance, Cascade Facility. The tub of blood. Dramatic, I know, but this entity gives me, in scientific terms, the heebie-jeebies, and it's uniquely dangerous. We've locked it in a cell, and that seems to work well enough. It doesn't liquefy or slip through drains, as Tang feared. It's solid enough and prefers to stay near its point of origin. We send cleaners through every morning to spray down the walls. IC-13 tends to touch everything in sight when it crawls out of its metallic cocoon. We found the tub, more of a metal trough in after reports of a blood-covered nighttime boogeyman. The gatekeepers performed a snatch-and-grab mission while it hibernated, though they claim it woke twice on the flight here. I've reviewed the footage. It's messy. I'm not sure we can ascertain its goal or where it goes when the tub refills. We've run tests on the blood to dismal results. Zero genetic matches. We'll keep giving it a stir, figuratively speaking. Auf jeden Fall, Fatzki, also irgendwie im roten Sessel, ich weiß es nicht. Vielleicht wäre das ja ein neuer Gegner. Jetzt müssen wir Was? Aufpassen. Jetzt müssen wir jedes Mal aufpassen. Übrigens, was passiert, wenn man die zerfetzt? Also bis jetzt habe ich nur Schädels gehabt. Also, weil du Schädel brauchst, dann bist du richtig. Aber wie können sie eigentlich noch Schäden droppen, Ja. wenn ich sie eigentlich weggeballert habe? Das siehst du doch. Ja, keine Ahnung. Also da oben, da rechts hinten bin ich gewesen, da ist nichts Spezielles. Ja, Portal oder wie, oder was? Ja. Neues Portal. Da gehen wir mal durch. Hä, ist auch wieder raus. Warte mal. Ach du Heilige. Und auf der anderen Seite. Ups. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Was ist das? Oh. Oh, Black Friday, oder was? Ja, es ist Black Friday. Sieht genauso aus. Dieses Wort lustig ist einfach alles einrennen und alles gleich in Besitz zu nehmen. Wir öffnen um 10! Um 10! Ja, Mitternachtsverkauf. Also dementsprechend dürfen sie schon rein. Okay, fangen wir zuerst unten an. Ja. Ah, das ist genau. Also sobald es aufhört klopft, wird es schlimm. Okay, jetzt könnte man es leider nicht. Oh. Was war das? Keine Ahnung. Hab ich's gehört? Ja, da hinten könnte man es klopfen. Was nicht das anderes Klopfen ist. Ich habe schon mal mit Blitzwerfer da vorne. Was haben das schon? Ah, nochmal so ein Automat von vorher. Achtung, Todessessel! Rot! Oh. Alles, was rot ist, ist Acht geben, Fatzki, ja? Ja, wird mir wirklich nicht verwundern. Was haben wir da drin? Was war das? Ein Geschenk? Was ist mit dem Geschenk? Was? Edelsessel. Was war drin? Lamborghini-Figur oder sowas. Was war das? Ich weiß auch nicht. Vier fehlen noch. Oh, haben wir jetzt ein kleines Horrorspiel freigeschaltet? 3. Hoffentlich gibt's da nicht irgendwelche Marmorengel. Ja, die möchten die ganze Zeit hier herumschieben, riechen, wenn man nicht hinschaut. Genau. Ah, sind so nervig. Ich meine, wer hat sich das ausgedacht? Zwar Dr. Who nicht wirklich gesehen, aber das kenne ich. Schnauze! Okay, die anderen drei sind wahrscheinlich jetzt oben. Zombie! Ah. Gut, halten die nicht aus. Aber wenn sie noch einem knappern, könnte schon. Da wird einfach ein kleines Gruselgame. Geil. Mhm. Hier ist nix. Jetzt schon hoch? Oder noch bleiben? Nein, bleiben wir erstmal unten. Oh, Eins, zwei. Weihnachtsbeleuchtung. Oh. Zombie. Tot. Ah. Ich bin müde. Fatzki ist am Abpacken. Oh. Und nicht am Hand waschen. Versteckte Hase. Oh, Zombies. Der andere hinter der Tür. Ja, der hat sich dort versteckt. Ne, ich glaube nicht, dass er sich versteckt hat. Oh. Sehe ich aus wie ein Zombie, Fatzki? Oh, einfacher Rucksack hätte sogar dabei gehabt. Also ich glaube, die sind reingekommen. Ersten Sonntagsverkauf. Nein, das sind nicht die. Da ist nochmal einer. Hey! Also ich habe von zwei Seiten her. Oh, This is an official broadcast from the National Oh, Civil podcast. Defense Service on behalf of the Department of Virus Research and Control. Your region Psst, ich schau grad fern! To a viral contaminant. Ich bin schon fast tot, du schaust Fernsehen, die kommen Zombies von überall. Your location. Oh shit. Tatsächlich. Supply of food. Die sind zum Glück langsamer, eben. Ich bin fast tot. Okay, fast geht besser, wir bleiben zusammen. Warte mal, kurz, bleib mal stehen. Achtung, hinter dir, Fatzki. Nein, nicht selber, ne. Bist du? Komm schon, Fatzki, sie greifen an. Hä? Heilsalbe? Was für eine Heilsalbe habe ich jetzt da? Ich hatte eine Spritze gegeben, vielleicht wegen dem. Ach so, deshalb. Okay, danke. Kann man eigentlich die auch so schon? Nein. Leider nicht. Muss man jetzt eigentlich alle Geschenke auch noch auspacken? Neues Rezept. Oh. Es war mein Geschenk. Es war mein Geschenk. Ja, so richtige Last Minutes. Dudes da Geschenke kaufen wollen oder kurz vor Weihnachten. Ah, du Oh, hast. Stange. Ich habe eine Zuckerstange bekommen und Regenschirme. Okay. Spawnen die jetzt mal irgendwo her? Santa, Santa, da kommen ein paar. Was mache ich mit denen? Umbringen! Töte sie! Was steht denn Geschenk links? Also ich schau du mal, ich warte. Gib dir Rückendeckung. Ah, Das- Kohle, Zuckerstange und Salzstein. Okay. Loch. Weihnachten- Oh, ein Loch, so ein Loch als Geschenk, das ist sicher immer geil. Ah, ich habe ein Schwert. Oh, was wo? Wo ist das Schwert? Oh, wenigstens mal eine scharfe Waffe oder was? Ja, guck mal. Doch, hast du grad getestet. Ah, shit, meine Taschenlampe ist gleich. Was ist eigentlich das für eine Melodie? Oh, was? Analysieren. This is Christmas tree. incredible. Ja. Hab ich auch schon. Nur für den Fall, dass du es weihnachtlich haben magst. Ah, das hat ja mal etwas geheißen vor Christmas Update. Vielleicht ist genau das, das gemeint. Ist ein bisschen Ich gebe jetzt später, noch aber. Oh, Paddel. Ah, da haben wir nochmal eine Maschine, da haben die schon. Die haben noch einen. Ah, da Regenschirm. Hab ich auch schon eingesammelt. Gehstockschwert. Oh. Auch nicht schlecht. Was? Gehstockschwert. Aua. Ah, Aber endlich scharf Level jetzt. Brauche ich da viel. Wenn aber jetzt wirklich noch den letzten Generator suchen. Ja. Okay, Hört wo bist nicht du auf. wieder? Bist du? Einen Moment schnell. Ah, Hilfe. Ah, ich sehe nichts mehr. Sehe nichts. Ich sehe nichts. Okay, was brauche ich jetzt gerade nicht? Wo ich bin. Ich würde es sagen, wenn ich selber wüsste. Also ich bin jetzt wieder bei den Weihnachtsbäumen. Beim Weihnachtsbaum. Ja, komm. Oh, nein. Oh, verdammt. Jetzt weiß ich, wo ich bin. Okay, komme zu dir. Sind bald Zombies um. Ist ja gar nicht, ey. Ich glaube, wir müssen da jetzt noch eine Treppe hoch oder was? Ja. Es. Okay, gehen wir erstmal hier hoch. Ich glaub, das ist wirklich einfach ein kleines Minispiel. Ja, was denn? Dear God, someone help me! Moment. Oh shit. Nein! Ah, okay, wir können Portaleingang machen. Also, nicht so schlimm. Aber schon an mir. Hi. Okay, gehen wir jetzt nach oben. Einmal her. Wir wirklich jetzt einfach nur den letzten Generator haben. Und ich glaube, das ist wirklich nur ein Minispiel jetzt für Christmas Update. Ja. Ja, meine Lampe ist fast am Arsch. So leer. Ja, Sackratten, ey. Ich seh nix. Macht Das nix, Fatzi. Wirklich nur ein kleines Minispiel der Art. Ja. Und ein paar Kleinigkeiten, wo man. Was sind wir jetzt für eine Ikea-Abteil? Keine Ahnung. Also, oder Möbelpflichten oder damit ich andere Marken noch Dings noch nennen. Ah, da habe ich kennen. Okay. Was etwas wurde im Zentrum des Gebäudes aktiviert. Entschuldigung! Ich dachte, du wärst ein Zombie. Kommt jetzt, ja, jetzt kommt noch ein Endboss oder was? Gut möglich. Salzstein, Kohleklumpen, aber ich sehe einfach gar nicht, weil ich nicht. Habe ich nicht irgendwo eine neue Taschenlampe? Ihr Zombies sterbt. Komm runter, Batzki. Ja, ich muss zuerst auch durchkämpfen wieder. Aha. Nö. Weißt du, dass wir in die falsche Richtung laufen? Ja. Und ich glaub, mein. Ah. Lass das Bild hier auch noch mitnehmen? Oh wow. Nein. Wir haben jetzt ein bisschen Kunstgeschmack. Kannst du? Ja, ich muss dir etwas ablegen. Ja, Schema das auch schnell ablegen. Gehst du zwischendurch mal zur Bar? Zwei Bloody Marys zu mitnehmen, bitte. Die können Blood hat's, aber Mary leider muss mit der anderem machen. Ja, also, das lass uns gehen. Okay, was? Shit. Stehen die einfach plötzlich auf? Gehen die jetzt einfach plötzlich auf, oder was? Ja, das spawnen, solange wir jetzt möglich zurück. Sorry Leute, okay. Dass man bei mir nichts sieht, aber meine Taschenlampen sind irgendwie gerade. Aua. Leer. Aua, aua, aua. Ich renne nur jetzt nur. Nur rennen. In der Mitte des Dings hat sich irgendetwas gemacht. Aha. Komm schon, hier Ja. lang. Trotzdem, was die sich jetzt hier alles überlegt haben, hä? Zombie-Level und alles. Der Ausgang? Achtung, Löcher, gell? Ah nein. Doch, Löcher. Ja, aber man kriegt nicht ab, es ist Glas. Da haben wir noch einen PC. Hier ist noch ein Ausgang. Bin ich verrückt? Und Glas. Ja, ist glaub alles, oder? Ich glaub, das ist einfach nur das Weihnachtsevent gewesen. Oder das Halloween-Event. Klappt ja für beides. Irgendwie. Ja. Oh, war nett doch. Oh, war doch nett. Ich bin raus. Ja. Der PC heim, oder? Brauchen wir hier überall Soldaten? Aber da haben wir, glaub ich, trotzdem keine Zombies freigelassen. Oh, was haben wir da? Was bist du für ein Minotaur? Der funktioniert auch nicht. Was, Minotaur? Ja, da am PC. Im Ernst? Wir nennen sie Zombies ernsthaft? Das ist nicht etwa klischeehaft? Irgendetwas. Unbelievable. Okay, Röntgenlampe. Das, was du gekriegt hast, war gerade du da, oder was? Ja, das ging nicht. Interesting. Röntgenlampe. Das ist wie Röntgenfeld. Sehr leistungsstarkes Handgerät, das in der Lage ist, Röntgenstrahlen empfindliche Wesen abzuwehren oder zu unterdrücken. Oh, da muss man noch was? Leyak-Essenz erforderlich. Sind das nur die, das waren die Augen, oder? 1, 4. Wir müssen 4 Augen haben. Meinst du? Wollen wir noch den Soldat hier angreifen? Ja. Meine Schrotflinte schreit nach einem Opfer. Okay, viel Spaß. Ah, ich bekomme schon wieder Besuch. So ein Leyak, Noch Fisch ein- ab. Den Rest darfst du noch machen. Ja, ich hab das Problem, ich hab Leyak direkt vor mir. Und Leyak hat immer das Gefühl... Nein, ich will nicht mit dir spielen. Wirf den Ball, wirf den Ball. Ja, jetzt verfolgt's mich aber. Ah, shit. Oh. Okay, jetzt ist es weg. Komme wieder. Hilfe, bitte Hilfe. Komme ja. Aber Leia geht mir so dermaßen, also Martha geht mir so auf den Sack. Okay, wo liegst du? Was haben wir hier vorbei? Wo? Ja, dort. Danke. Den Ausgang habe ich gefunden, aber eben hier können wir nicht durch. Okay. Also Oben gibt es übrigens noch ein Elektro-Igel. Oh, der ist ja down jetzt. Ich kann aber das nicht mitnehmen. Oh, Ice Cream. Kann ich auch nicht mitnehmen. Salzstein gibt Salz. Ja, okay, das Zeug ist aber Schirm. Naja, ich weiß nicht, ob man so Okay, Kohleklumpen kann man wenigstens auseinandernehmen, gibt Kohlenstoffdinge. Ja. Ja, naja. Wieso kommt das nicht gerade direkt aus? Auf jeden Fall, ich habe da einen Weg gefunden zurück. Ton. Ja. Ist das da? Also Leyak-Essenzen muss man jetzt 4 haben. Wieso jetzt da so viel Dings gekriegt? Wo bist du jetzt? Der Weg zurück, den ich gemeint habe, das ist der Weg zurück. Durch die blaue Tür? Ah, da bist du. Nein, kann sie nicht geöffnet werden. Bist du eine Seilrutsche runter? Nein. Bei unten nur ein langer Gang, schmaler Gang durch. Aha. Ah, da bist du. Geht auch nicht. Ja. Ups. Meine Sprungtaste, die nicht funktioniert. Hä? Mensch. Ah, nein. Oh, da haben wir so eine komische Kiste. Oh, come on! Das dumme Vieh, also ob das dumme Viech mich jetzt gekillt hat. Nein, ich bin bei unserem. Ja, gestorben, oder? Ja. Ja. Ich habe nicht noch ein Paddel, das sind noch zwei Regenschirme. Ach, egal. Das war fast schon peinlich. Ich verstaue auch mal die Rampe. Ja, das hast du auch noch was. Ah, jetzt habe ich so viel Schusswaffen und alles dabei. Eigentlich schon fast zu viel. Was ist das eigentlich? Wo wollen wir eigentlich jetzt die Galerie aufhängen? Ah, wieso nicht hier? Was bist du? Was bist du? Soll ich das kennen? Was? Und wenn, bitte in Kommentare schreiben. Ja, es ist eine Lamogi-Figur. Aber. Figur. Ich erkenne es nicht. Keine Ahnung, ob es von einem anderen Spiel sein soll oder einem Gegner, der noch kommt. So. Ja, hier ist mal eine kleine Galerie aufgebaut. Was, die Schirme kann man nicht stacken. Das ist wahrscheinlich auch eine Waffe. Vielleicht können wir dann so etwas machen wie der Pinguin. Der hat ja auch immer so Regenschirme eingesetzt für als Waffen. Okay. Oh, stell mir gerade vor, wenn noch Mad Hatter dazu kommt. Gehstock Schwert ist, glaube ich, aber trotzdem nicht scharf. Das ist, glaube ich, auch eine stumpfe Waffe. Aber irgendwie, naja, kann man jetzt auch da lassen. Ist lust nett, aber auch nicht wirklich nutzbar. Ich meine, ich habe jetzt den Revolver und alles. Ach, biometrische Armschiene ist schon fast kaputt. Ah. Soll jetzt du auch schon mit Bilder aufhängen anfordern, weil die Ja, auf dieser Seite rechts. Ganz rechts bitte. Du findest ja wahrscheinlich, was ich schon aufgehängt habe. Wo ist jetzt das Ganze mit Metall? Hä? Wo ist das ganze Metall hin? Weiß nicht. Nicht. Teilweise frage ich mich wirklich. Da. Wo hast du deine Bildergalerie angefangen? Hä? Ah, okay, ja, da links. Ja. Sieht man doch. Und was sagst du? Aha. Ha. Viele Rottöne, jetzt ein bisschen noch blau. Was ist das eigentlich? Das Versteckte Hafen. Hase. Habe ich jetzt nicht nochmal etwas gehabt? Nein, glaube ich. Ohrenmütze ist nur auf Kälteresse. Ist aber eigentlich egal. Oder was? Was hast du hier? Rotflinte ist 49, 113 Schleifscheibe, Magnum Munition, 2 Nahkampf. Hätte eigentlich als Stelle von Messen halt, ne, aber macht das Gleiche. Ja. Regenschirm. Ach, ich nehme das Ding jetzt auseinander. Aua! Ich habe dich nur zum Ritter geschlagen, zu der Blechdose. Oder willst du lieber der Ritter vom nassen Knie sein? Nein, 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 ich nicht. Vielleicht irgendwie noch von der Kokosnuss, vielleicht, aber. Also dann der Ritter vom nassen Knie. Die Hüte der heiligen Worte wie Ni Peng und Ni Wum. Röntgenlampe, was ist jetzt mit der? Da brauchen wir erstmal den Röntgenturm. Ah, das ist Leyak Essenz, ist das rote komische Ding. Das haben wir bis jetzt einmal gefunden. Müsste aber vielleicht auch gespawnt sein. Vielleicht. Das Ja, da müssen wir jetzt mal einen einzigen da hoch. Ja, aber das brauchen wir jetzt 4, 5 Mal oder so. Röntgenlampe brauchen wir es. Mit dem einen Raum haben wir es jetzt auch 4 Mal, brauchen es 4 Mal. Ja. Aber wo kann man jetzt das Sicherheitssystem zurückschalten? Ich glaube jetzt nicht, dass das braucht, das Teil, oder? Ach du Scheiße, Röntgenlampe braucht der Dingsturm. Ja, natürlich, hab ich doch gesagt. Übrigens, das war ein Möbelgeschäft. Röntgenturm. Ach du Heilige. Ah, das ist das aber Waffe selber. Aha. Das Wildlife Pens Control Center. Okay, wie kommen wir da zum Control Center? Ja, keine Ahnung, war ja irgendwie jetzt doch nicht. Obwohl, heißt ja irgendetwas von Control Center, oder? Ja, im sechsten Ebene, aber es ist dort, wo das Maschinengewehr ist. Okay. Ja, weißt du, also ist das jetzt Stufe 4, das Rolltor? Weißt du das? Ja, aber es gibt doch einen anderen Weg dorthin. Weiß nicht. Also mit dem Lüftungsschacht sind wir ja in das eine Abschnitt gekommen. Vielleicht haben wir es einfach noch übersehen. Wird schon noch mal dort ein bisschen genauer umschauen. Wieder durch das Möbelhaus. Ja, aber Möbelhaus ist ein Bonus. Karte. Ja. Ich sehe es gerade auf der Karte. Wir waren dort ganz rechts beim Control Center. Aber da gab es ja keinen Weg durch. Ja, vielleicht, nein. Aber wie gesagt, Dings ist, glaube ich, nur einfach ein Bonusort mit den Zombies. Nehmen wir auch nicht an, dass wir jetzt Zombies da haben. Das ist wirklich nur so ein Erweiterungs- Patch, DLC, wie auch immer. Trotzdem, wie kommen wir denn dorthin? Ich meine, wenn wir mit dem Lift hochfahren, das Ding wird uns kalt machen. Kommen wir da. Oh, das war knapp. Ja. Da hinten. Was braucht das Ding nochmal? Haben wir immer noch nicht, hä? Was denn? Ja, das Geschwürzeugs dort hinten. Wir brauchen da irgendeine starke brennbare Chemikalie. Apropos, Ja, brennbare Chemikalien. Da brauchen wir ja irgendwo auch nochmal. Ah ja, Hirnsinn könnte man auch mal schauen, das hätte man eigentlich auch können mittlerweile machen. Könnten wir uns auch mal drum. Ah, jetzt kriegst du schon wieder da, aber weil ich zu blöd bin. Was der Mein. Wie ist also. Moment. Hast du mir nicht mal etwas von einem Anzug gesagt, wo man sich durchsichtig kann machen? Ja, aber das ist wahrscheinlich eine spätere Erfindung. Mhm. Aber trotzdem, ich weiß jetzt nicht, wo. Setze das Sicherheitssystem zurück, zeigt sie da an. Eben da oben rechts. Jetzt auf diese Ebene. Auf der höchsten Ebene. Warte. Betroff. Das ist er, da geradeaus. Ja. Aber da kommen wir nicht rein wegen dem den da. Ja. Ja, beantworten muss man jetzt wirklich von der. Da kann man nur aber. Nein. Aua. Eben, das schaffen wir nicht. Das heißt, wenn ich das schnell noch eingebe. Ja, also einer von uns zwei, der wird es schon schaffen. Wir beide gleichzeitig kann nicht schießen. Vielleicht. Ja, dann müsstest du dich jetzt aber opfern. Ja, ich würde mich opfern, aber. Okay, ich bin schon gekrüppelt, weil meine Beine sind kaputt. Willst du das wirklich so durchziehen? Ja. Okay, es sind mehrere. Es sind ein paar mehr. Okay, es sind es. Nein, es sind ein paar mehr. Aber wenn wir die ersten paar wieder schaffen. Da bist du jetzt gerade auch. Ja, die haben sich nochmal schnell abgeschossen. Es sind ein paar mehr als. Und das Heckgerät dahinter kommt schon auch nicht an. Ne? Es ist Stufe 3 Heck. Das ist kein Problem, aber wir müssen erst den Strom abschalten. Aber das Sicherheitssystem schaltet sich ja auch nicht ab bei Nacht, oder? Nein. Leggy, leggy, leck. Kommen wir zurück. Ja. Ja, gute Frage, wie wir das jetzt irgendwie entweder auf eine andere Ebene, einen anderen Weg aufnehmen oder von weiter oben trappen können. Also ich würde nochmal dort hinterher, wo wir vorher gewesen sind mit dem. Aua. Ja, die auf Nahkampf sind nicht so geil. Hm. Warte mal kurz, hier war irgendwo eine Tür. Ah, da. Nein. Nein, das ist. Komisch. Was? Auf der anderen Seite, glaube ich. Eigentlich nochmal dort zurück, wo wir jetzt vorher gewesen sind mit dem Zombie-Portal, aber das. Vielleicht haben wir wirklich etwas noch. Sonst etwas sehen. Leggy, leg. Aber wir sind ja nachher runtergestürzt. Da geht's wieder zurück. Ja. Wo bin ich noch? Habe ich noch hinterher? Weil da? Nein. Wo ging es jetzt nochmal rein? Ging es zum Loch? Zum Teufel auch rein. So ging es jetzt hier noch was lang. Ah, hier. Such mal, ob es. Nein. Okay. Das ist nochmal der, wo wir meinen mit dem Sessel. Okay. Was war da? Fahrstuhl war nichts mehr. Doch noch 20 so. Ah, nein. Doch, die mit dem Joker. Aber irgendwo da muss es doch sein, oder? Portal Ah, von da nicht. kam 5. Gut. Was ist hier oben? Weil Antwort muss es da jetzt noch ein. Ja, da bin ich auch noch gesehen. Aber vielleicht habe ich irgendwie auch einen Lüftungsschacht oder so etwas gesehen. Nein, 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 nein. Sank. Ach, ich glaube, es muss schon so etwas sein. Also durchs Portal macht keinen Sinn, das ist nur irgendwie Bonus. Aber vielleicht gleich irgendwo der Gebiet. Ich gehe mal was durch. Ja, gleich auch noch. Das ist, glaube ich, wirklich nur ein Bonus. Jetzt muss man jetzt das Minispiel machen, oder was? Ja, das müssen wir wieder von vorne. Okay, nein. Ja, dann starten wir, oder? Ja. Gehen wir da wieder nach oben. Ja, das ist nur ein Bonus-Level. Das ist nichts sonst. Witziges Bonus-Level, aber... Ja. Ist das wieder an ganz anderen Orten, oder was? Ja, das muss man sehen. Ah, oder geht's erst nach einer Zeit los? Nein, nein, ich hab's jetzt schon eingeschaltet. DS2, oder? Ja. Yeah. Oh, jetzt. Ja, knapper am Meer, komm. Kann ich mal froh sein. Weihnachtsmütze. Blaue Farbe. Oh, tot. Oh. Kannst spawn dich am besten wieder zum Anfang. Ah, so, ab zum Lift. Also, du könntest den Durchgang könntest wenigstens öffnen. Du musst halt auch schnell irgendwie go hacken oder so. Du musst eigentlich fürs Hacken etwas machen. Zwei fehlen noch. Kurz sogar. Ja. Also ich weiß, ich muss ja das eingeben. Und dann wirst du schon beschossen dort. He? Ja. Wieso auch immer ab dem Punkt eigentlich schon. Ja, weil eine nicht genug ist, die gehen gleich automatisch auf zwei Ziele los. Heißt entweder von weiter oben her oder von unten. Ich meine, irgendwo etwas ist das Gitter ja da auch kaputt. Einer fehlt. Ja. Ich bin gerade im Keller unten. Okay, du kannst doch keinen Meter weiter, außer vielleicht gerade rechts. Gehen wir kurz ins Büro. Ah. Nein, es ist Klasse 5. Du bist schon draußen? Ja. Yeah. Also du bist wieder zurückgegangen. Ja, yeah, ja. Yeah. Also es ist Klasse 5 da oben. Das kannst du eben schon ziemlich vergessen. Ey, ich weiß. Aber das haben wir, glaube ich, schon entdeckt. Ah, jetzt Zombies. Bei den Pilzen ist auch nicht wirklich was noch gesehen. Portal Lab. Oh, da ist doch irgendwo auch so ein Controller. Zwei Tomaten kann ich mitnehmen. Bucht. Möbelhaus als frisches Obst und Gemüse. Okay. Ah ja, Kartoffeln irgendwie, haben wir noch nie irgendwie zusammen oder etwas gehabt. Ja. Jetzt kann ich nicht mehr weiter hoch. Ne? Ah. So, ich gehe mal zu dem Geschwür nochmal hinterher. Ich wollte mal wissen, was dort nochmal ist. Und ich meine nicht der Pauli. Naja, ich bin jetzt gerade noch am letzten Ding suchen. Moment. Das ganze Haus ist voll von Zombies. Nein, eins weiter runter. Ich fühle mich irgendwie die ganze Zeit hier wie im RTL-Fernsehprogramm. Entschuldigung, darf ich mal durch? Danke. Mit dem ist auch nichts. So, was ist da hinten oben gewesen? Ah, Ah. Haben wir jetzt da noch mal etwas müssen? Hey, ich bin gerade erst gespawnt. Oh, Oh, Pistole. Brauche ich aber jetzt. Also was ist jetzt mit dem... Ja, eben Hirnsinn könnte man mal drum kümmern. Das sollte man können machen mittlerweile. Aber auch das der Röntgen-Sturm-Dings da. Ja. Da muss ich man ja auch suche so immer noch etwas- das letzte Portal. Also Dingsbums. Das ist Newman. Newman, was hat's da gebraucht? Nichts. Oder kann man. Da hat man nichts können machen. Okay. Oh. Also irgendwie weiterkommen doch irgendwie nicht, oder wie oder was? Wie es aussieht. Wo ist denn das verdammte letzte? Und dafür muss man nochmal, wie heißt das Zeug da? Das ist ja eh Ich habe Stufe immer noch 4. ein antikes Schild für dich, wenn du es brauchst. Erfordert starke Chemikalien, Verbrennungen. Ja, keine Ahnung. Nein, ich glaub nicht. Also hacken könntest du es theoretisch. Das Eingeben Feld 3. Du brauchst eigentlich nur etwas von Feuer gemacht. Also chemische Verbrennung. Okay. Ich möchte doch nur runter, Leute. Setze das Sicherheitssystem zurück. Das hätten wir uns der im Gefängnis auch hintergegeben können. Zum den befreien, Fragezeichen, wo ich jetzt nicht so sicher bin, ob ich das will. Weil für etwas ist ja dort hinten. Ha. Wo ist denn das verdammte Letzte? Auch nicht hier drin. Und von irgendwelcher Ebene kommt mir noch mit dem Seilbahn. Seilrutsche. Teufel auch eins, wo ist es? Weiß nicht. Also suchst du immer noch das zum Aktivieren? Ich suche das letzte verdammte, ich find's einfach nicht. Ich renne hier die ganze Zeit rundherum. Sind die doch noch oder was? Okay, bis ich dort bin. Wow. Ich schau mal da rum. Da war nix drin, steht ja auch drauf. Da ist auch nicht drin. Das hat's beim einen Ort auch noch Kreise gehabt. Ist auf dem Tisch. Steht. Ah. Ich kann nicht so viel Interessantes bei uns, aber leider. Ja, Weiß was soll man man nicht. machen? Ich will Ja. das nicht Portal finden, aber. Da kommt man da. Wo ist es? Sicherheitssystem zurück. Ich muss mal gleich nochmal die ID. Mein, viele haben jetzt die weite inneren Flügel oder wie das geheißen hat, und noch nicht können machen. Ja. Also es muss dort hinten noch fast sein. Außer jetzt, dass wir die Quest gekriegt haben von dem einen, dass wir jetzt das Sicherheitssystem muss zurücksetzen, haben wir ja von dem noch nichts. Also muss es da hinten ja gleich nochmal etwas anderes haben. Wo wir irgendwo übersehen haben oder was weiß ich. Ja. Du bist nervig. Nichts, wahrscheinlich Ah. bald tot. Jetzt auch auf die Nerven, ich suche hier die ganze Zeit, ich finde es einfach nicht. Ja, toll, ist gut. Sterb jetzt. Hast du nie so viel ausgehalten. Also. So. Verbinden. Vielleicht noch so eine noch hinterhauen. Und eine ganze Konga-Reihe mit Zombies. Aber wenigstens kannst du die Waffe skillen. Ja, Da oben ist der Grund, nein, ist nicht der Grund. Also, da haben wir nochmal Security, Oh, Dr. ist das Hat der nochmal Whatever's etwas? going on, it'll be something to do with Ah, their work bitte. in Ah, ja, containment ups. block. Those cowboys can't tell a boson from a bath mat. And sometimes Oh, das I Bild wonder ist if they hübsch. even care. Das will ich gerne haben, aber das ist zu viele Zombies jetzt gerade. All good sense It's goes blöd. out the window. Da durch, hä? Da und dann irgendwie, ja, genau. Ist eigentlich da noch? Nichts, hä? Ha. Was war das? Oh. Ist doch noch der Ja. Geist aufgegeben. Ja, da bleibt ja nichts anderes übrig. So, dann sind wir da über die Brücke. Wo ist das scheiß Ding? Die Taste scheint gerade nicht zu funktionieren. Okay, Lift geht immer noch nicht. Control. Moment. Denn, wo Lock. ist es denn? Warte mal. Wir haben da aufgemacht, aber sind wir nachher auch da durch? Power service Nein, sind wir nicht. for today Oder will be doch? stopping Ah doch, sind wir. momentarily. If you have Okay. Das heißt, wie kommen wir überhaupt hier raus? Wenn man stirbt, hä? efficient and effective Da ist wieder nur der Abteil mit dem. Da ist das Sessel. Muss doch so irgendetwas geben da vielleicht. Hä? Ich verstehe es einfach nicht. Wo ist das scheiß Gerät? Da aufgemacht. Sie überall durchgerannt. Es ist nirgends. Was? Du bist jetzt nochmal durchs Portal, oder was? Ja, ich bin immer noch da drin. Ich suche das eine scheiß verdammte Warte, ich hoffe mal schnell. einfach nicht. So, ihr Horde von Zombies, ich metze euch jetzt alle nieder. Ich komme auch noch mal schnell. Ich bin gerade dort. Oder, das ist gut. Warte mal, da. So, wo seid ihr nochmals, ihr Zombies? Kommt her, alle. Da oben noch einmal noch. Gut. Oh, schon, greift mich an. Oh, die Lags, sorry. Das werde ich jetzt mal ein bisschen aus. Jetzt hier die ganze Lecke hier. Bist doch jetzt gerade Dirks. Kacke-Eier. Das war die Tür, das war das. Moment, da muss man noch auch noch schauen. Ah, das haben wir noch aufgemacht. Oh, Oh, Lajak. Wo ist Lajak? Ah, gut so. Hier liegen verdammt viele tote Zombies herum. Der wäre jetzt zwar ein bisschen häufiger, aber dafür habe ich das ein bisschen Skill. Hast du es geschafft, oder was? Nein! Ich komme. Zeig mir mal doch bitte, wo das letzte ist. Ja. Komm mal rein. Was? Warte mal. Nein, das kann nicht sein, dass das andere außerhalb war. Aber der Lift ist ja da. Also was muss ich jetzt haben? Einfach den letzten Schalter. Ja, der Lift ist da. Ja, es hat rot. Siehst du es nicht? Ach so, ja. Okay. Noch eins übrig. Ich weiß aber nicht, wo. Das war bitte. Ich habe schon überall die ganze Zeit abgesucht, nichts gefunden. Und überall all die toten Zombies, die du siehst, das sind alles von mir. Weil es so Spaß macht, kann es noch, machen es nochmal. Was ist der? Nein, da ist er. Der unten hast gut. Unten waren ja zwei. Das ist die gleiche Position. Aber sag mal, wenn du da den Blitzwerfer einsetzt, verbessert sich da irgendein Skill? Nein, gar nicht. Leider. Weil sie auch nicht irgendwie nachgeladen oder so. Ich glaube, das sind ein paar tote Zombies, die es auch noch nicht gecheckt haben. Der ist wirklich noch ohne. Wo ist das letzte? Das geht auch nicht. Sind hier unten zwei? Ja, das ist random, Patzki, es ist random. Okay, hallo. Ja. Ah, da hat es einen Lüftungsschacht. Oh, ich lebt doch. Komm. So. Ah, ist schon wieder aufgegangen. Okay. Natürlich, es war gar nicht übrig. Ja. Was sind das für Zombies jetzt, ey? Ja, also ich hexe sie alle durch. Was der schöne gut nett ist, aber eben. Wo das letzte scheiß Ding ist, ich weiß nicht. Okay, Blitzwerfer von den Leuten bald leer. Ich meine, ich habe hier alles untersucht, aber es ist nirgends. Eieiei, wie viele Gegner. Ich weiß nicht, weil die tot sind und weil die überleben. Was? Ist es doch jetzt noch? Ja, wow. Beim Keller. Und das für was? Seelische Genugtuung. Da, Fatzki, sagst du zu meinem neuen Schild? Mhm. Schön, schön. Und was habe ich jetzt da eigentlich für eine Waffe? Aber das Komische ist, dass die Türe, man könnte fast meinen, man kann trotzdem neu irgendwo. Man könnte sogar Sachen aufladen, also hat sogar Strom rum. Oh, nochmal Schrotflintenmunition. Du musst jedes Mal alle Zombies und Generatoren anmachen, aber sonst könntest du auch eine Base machen. Er hat sicher Freude an dieser Base. Ja, das sicher. 4 Schuss. Jetzt haben wir nochmal Munition. Gell? Wo? Ah, danke. So, aber jetzt an dem Ort. Ich kann jetzt vorher gerade auch nochmal. So, muss jetzt ja da noch etwas sein. Was war das? Ah. Nein, okay, Elektroschaden passiert gar nicht mit dem. So, kann man sich jetzt da irgendwie richtig Sicherheitssystem orientieren? Es muss von da her sein. Ah, da müssen wir durch eine von diesen beiden Türen, aber es geht ja nicht. Ah, wo bist du die Scheiß? Da auch nicht, hä? Doch, da ging's. Aha, da, ah ja, stimmt. Da, warte mal. Wo wir ja nachher runtergefallen, oder du runtergefallen bist und ich dann so peinlich verreckt ist. Das sind wir. Nicht dann, wieder das, dumme Viech bin ich verreckt. Was? Ah ja, stimmt. Das ist gut auch mit dem Ding, hä? Bewegt sich nicht. Ja, mit der verzierten Schlüssel. Oder brauchen wir das Auge? Vielleicht. Verzierte Schlüssel, gut, schon mal nicht. Aber es bewegt sich nicht. Das würde für mich eher heißen, man sieht zu schwach. Da ist Strom. Oder, warte mal kurz, wenn ich dir. Ich muss jetzt das Rezept. Ah, bis jetzt da oben. Okay, warte mal kurz. Es gibt ja noch was, etwas, was du ja nicht hast, glaube ich. Wo ist jetzt die blöde Pfeife? Ja, das sagt mir nicht. Glaub. Wenn man einen bestimmten Gegenstand hier sucht, das ist immer so fantastisch hier. Im Dings, ja. Du kannst, glaube ich, auch biegen, wenn du wüsstest, wie es heißt. Haha. Aber sonst. Oh. Das hier. Ja. Der Organ, da brauchten wir Teilorgan, 5 Stück. Ah, nein, ist nicht das. Was ist denn das? Okay. Vielleicht ist das ja, oder vielleicht brauchen wir das Auge, was wir züchten können. Und das ist jetzt da, wo wir durch alles durch. Also es ist aber auch nur wieder Rückweg. Aber gleich mal schauen. Vielleicht kann man auch hier abspringen. Ja, wir könnten abspringen, wir können es aber nicht machen. Aber es ist ja nur wieder Rückweg so, oder? Bringt ja auch nichts. Ja. Oder ist das nebeneinander, wo du jetzt bist? Nein. Nein, das waren wir schon. Das sind die Laboratore. Was passiert, wenn ich so sterbe, abspringe? Oh, einen Moment. Oh, wow. Einen Moment. Ach ja, es muss doch irgendwie sowas sein. Muss doch so. Vor allem, wieso. Ja, vielleicht sind wir jetzt genau zu früh zurück. Was muss da oben sein? Das ist irgendwie so ein Wagen muss es sein. Ja, toll. Schade. Ja, jetzt auch mal alles wieder lagern. Nein, heute mal okay. Ich wünsche einfach nur, er wäre schneller beim Nachladen. Und was war eben, wo ist jetzt das eine, wo ich noch. Wir müssen ja irgendwie so eine komische. Kern. Okay, Projektion Matrix könnten wir mal. Was ist jetzt mit der Röntgenpistole, Waffe, Dings? Könnten wir auch machen, oder? Braucht man die sogar irgendwo? Okay, es ist, glaube, nur eine Waffe, aber der Röntgenturm. Okay, da braucht man den wahrscheinlich so jetzt gerade noch nicht. Aber irgendwas. Verteidigungsfeld, naja. Was war das eine da? Genau, das da, das Antiversum Gel. Müssen wir auch noch irgendwo das und das haben. Und das ist, was man. Ja, aber das ist das, was man braucht für die das Anthermit. Das ist das, was wir jetzt brauchen, damit wir die Pflanzenzeugs Verwucherung kann wegnehmen. Aber für das müssen wir. Naja, Sack Erde ist einfach. Bunsenbrenner habe ich sogar schon. Metallhaufen haben wir. Aber Antiversum-Gel. Ein Gel aus dem Antiversum mit extrem instabilen Eigenschaften. Das muss man noch haben. 10 Stück. Wenn wir das nicht haben, muss man gar nicht weitermachen. Aber wo bekommen wir das? Gute Frage. Das ist das, was wir brauchen. Das ist so eine geile Flüssigkeit, wie es aussieht. Taucherbrille bedeutet aber, könnte man eigentlich machen, wenn man will. Ja, eben, das andere ist aber leider schon tödlich, das Wasser. Ja, klar. Ja, das ist, glaube ich, eh nicht für das. Das gemeint. Blitzsperr könnte ich eigentlich auch machen. Ich weiß nicht. Das will. Nicht schlecht. Das heißt 25% höhere Chance, dass kein Biomüll erhalte. Okay. Ja, eigentlich gut, wenn wir jetzt nicht gerade so ein Rezept hätten, wie ich jetzt gerade eben vorher. Es tut mir nicht kalt, ich wollte jetzt nochmal der Abschnitt. Es. Das haben wir jetzt, ja, ein bisschen Zeit verschiebt. Und was auch immer noch komisch ist, der eine Tramstation oder etwas müssten wir auch mal noch. Also vielleicht kommt das erste hinten. Weiß ich nicht. Okay, was könnten wir zum Beispiel mit Feuer? Das brauchen wir jetzt, für das Teil muss wir das da. Das, was ich vorher gemeint habe. Weil das ist. Das da. Das brauche ich für dort. Und noch für 2, 3 andere. Da haben wir noch irgendwo etwas zum Reparieren wieder gehabt. Wo wir jetzt vielleicht auch vergessen haben mittlerweile. Was in den alten Ebenen? Ich glaube nicht. Ich glaube nur in den neuen. Ich muss schon sagen, es ist schon richtig, richtig heimelig hier. Es ist noch nicht die andere Base, also die erste. Ich weiß, aber diese Ecke hier gefällt mir ganz gut. Es fehlt mir eigentlich nur noch die Schnapsbar hier. Da kommen wir nochmal weiter mit dem. Dem Imker. Mit Imkeranzug wissen wir auch noch nichts. Fischfalle habe ich natürlich. Das ist Kochen. Heilung. Panzerung. Waffen. Schädlingsgrad und so, ja. Naja, sonst muss man dann halt wirklich auch nochmal offscreen alle Ebenen ablaufen. Ich glaube, das ist jetzt. Bringt uns da jetzt zu wenig. Vielleicht haben wir wirklich nochmal etwas wieder übersehen, um Reparieren, weil man es halt nicht gerade direkt hat können reparieren und dann ja, zwischen der Aufnahme halt wieder vergessen haben. Aber ja. Also ich nehme jetzt da oben, wo wir jetzt vorher gewesen sind, wo wir jetzt mit der Seilbahn runter sind. Ist schön und gut, das ist ja der Rückweg. Und dennoch muss es aber dort, muss es aber genau vorher noch etwas geben, weil Wir brauchen ja dafür auch noch was zu heilen. Es gibt sicher noch andere Stufe 3 Türen, die wir noch knacken können. Ja. Ah, Leia. Das sowieso, ja. Da haben wir erst jetzt neu und eben dort haben wir auch gewisse Türen hier und da mal gesehen und dann halt, ja, dann vergisst man es halt schnell wieder. Was ich ja eh nicht gerade nutzen kann. Eben, es ist ja verdammt schwer, mit der ganzen Map und alles zu orientieren. Ja, Map, was keine gibt, also keine gibt, Anführungsschlusszeichen. Geht ja so etwas Ähnliches, aber bringt keinem was. Ja, aber ist das wirklich das Kontrollzentrum im 6. Stock, wo wir gar nicht durch können? Die Antwort. Also, es ist schon. Es ist unten dran nicht nur einen anderen Weg, das uns nach oben bringt. Das mit der, also was ist jetzt dort mit dem Pilz? Genau, was ist mit dem Pilz noch gewesen? Was muss man dort nochmal haben? Das kann man ja auch noch nicht machen. Ah, und das mit den Zombies müssen wir dann auch nochmal machen, weil es ist der einzige Weg ja zum durch das Röntgen-Dingsbums. Da gab's ja auch noch was wir 4 Dinge brauchen. Wie heißt das grad nochmal? Aber auf jeden Fall, Fatzki, gehen wir dann in die Zombie-Welt wieder zurück. Sobald alle Gegenstände wieder gespawnt sind, dann kannst du auch ein Schwert haben. Aha, ja, kann. Aber Terrascan Wundsekret erfordert. Aber gib mir denn wenigstens das Rezept dafür oder so. Weil, woher soll ich jetzt wissen, wie und was das ist? Das finde ich auch so ein Quatsch. Oder ist das Zeug gar kein Lava, sondern genau das Sekret. Was willst du denn machen? Das ist das Zeug gar kein Lava. Man kann das einfach irgendwie mit einem Eimer aufs Leyak Essenz. Zumindest tut's sehr weh. Doch, das ist sehr heiß. Zumindest. Eine Absonderung von IS 0091. Nach intensiven Röntgenstrahlung. Ja, das kann ich mir eher machen. Ja, aber Martha, Fatzki, Martha reagiert auf Röntgenstrahlen. Aha, okay. Okay, dann wissen wir ab jetzt, was unser Ziel ist. Dann muss man zu Röntgen Dings machen und am besten das zweite Version. Und weil vor Ehre braucht man ja Leyak Essenz. Damit man, wo auch immer das nochmal war, ist, die Röntgen-Tür hat können aufmachen. Oh, hast du jetzt gerade den Lift genutzt? Warte mal. Ja, da ist das wieder nach unten. Bunsenbrenner haben wir 2. Wir brauchen jetzt noch Projektionsmatrix 2. Ja, kann man was machen. Dann machen wir jetzt so eine Röntgenpistole-Dings, was weiß ich. Und dann gehen wir Leyak trotzdem mal go jagen. Es fehlen einfach noch Warte. Tastaturen. Warte mal kurz. Ja, die warten wir ja schnell irgendwo. Naja, ich hol sie schnell, ich weiß, wo sie sind. Da haben wir schon 2 von diesen Dingern. Dann können wir eigentlich Martha schon den Chaos machen. Okay. Ja, dann ist das unsere erste Dings, die man muss haben. Da muss man es 4-mal So, das befreien. hab ich. Glück weiß man immer, wo was liegt. Ansonsten. Naja. Gefahr. So, da hinten. Das war Dings, hä? Nein, doch. Nein, doch. Okay, zwei von diesen Dingen stelle ich jetzt mal her. Und damit kann ich es im Fatzki auch einen Röntgenturm geben. Ja, ha, ja, und der Turm, wo du jetzt die andere Waffe draus machen, dann kannst du ja to go nehmen. Ich habe nur eins, das andere ist noch im alten Versteck. Okay. Und da kann man eh nur eins herstellen. Wir brauchen noch die ausgebrochene CPU, also das Lila, brauchen wir noch zwei. Ja. Ein paar bessere Roboter ein bisschen auf. So, was haben wir jetzt genau da unten noch gekauft? Die blöde Kiste. Da muss doch auch noch irgendwas. Braucht das Ding auch noch Strom? Also als Geschütz wahrscheinlich schon, aber als Waffe selber ja aufladen wahrscheinlich dann ja, aber. Okay, ich mach das noch schnell, danach machen wir aber Schluss. Jo. Ich hoffe einfach nicht, dass es dann auch noch Strom braucht. Ja, wie gesagt, aufladen denke ich schon, aber. Ja, was war das nochmal eigentlich? Ah, die Tür unten. Da alle angelassen. Ja. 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 Also kommst die Treppe nicht hoch, okay. Ist schon jetzt etwas freigeschaltet oder war ich das? Da innen bin. Taylor. Hm. Ah, das heißt, was ich vergessen habe mitzunehmen. Aber das, okay. Okay, machen wir es andersherum. Wie gesagt, der Abschnitt muss es fast noch etwas haben. Da sind die Zombies. Da ist der Lift, der nicht funktioniert. Ist auch zerstört. Wie? Der zweite Tesla-Spule ist unten dran, hat auch die Insights gejagt. Ja. Wieso montieren wir nicht ein paar von diesen Maschinengewehren ab? Oder dann, okay, gut, dann werden sie auf uns auch ballern, aber... Ja, ich finde es eher ein bisschen quatschig, dass man sie nicht irgendwie friendlicher machen oder so. Oder dass sie einfach checken, ja hey, du hast es jetzt gebaut, auf dich schießt es nicht. Ja, so wie auf Bioshock, hä? Ja. Genau, was ist da nochmal genau gesehen? Muss ich auch nochmal schnell ablaufen. An was hängt er jetzt? Das war nur das. Da dürfen wir ja nicht durch und dort darf ich auch nicht durch, weil das andere Seite. Weil ist Baum. Ah. Da darf ich nicht rein. Weil geschossen wird. Ha. So, jetzt habe ich das Röntgengerät. Oh, es liegt etwas in der Luft übrigens. Also das ist jetzt ja der Typ, wo uns gesagt hat, wir müssen die Sicherheitsdings deaktivieren. Gibt es da irgendeine Möglichkeit? Nein. Aber wo hat's hier die Ladestation, ne? Im Ding haben wir einen. Gerade rechts neben der Werkbank. Das war Tela. Und irgendwie auch durch Rohr aufmachen können. Ah. Oh. Das erste Portal ist schon erschienen. Ja. Hä, es hat doch gar nicht. Oh, das ist jetzt weg. Portalunterdrückung drauf. Nein, ich möchte. Ich möchte nicht die Ladestation nehmen. Ich möchte. Hallo? Also auf dieser Ladestation funktioniert es nicht richtig. Oder, aha, aber jetzt nach den Batterie dran ist oder so. Nein. Ich konnte es nicht mehr wegnehmen. Okay. So, hier ein bisschen Ah, sorry, dass ich ein bisschen am Umehren bin, aber wird ja auch gerade eher. So. Viele Stadt zeigt ein neues Ding. Was ist jetzt los? Wenn also jetzt unser dreiäugiges kleines Freundin jetzt kommt, dann kriegt er was von mir. Mhm. Okay, dann ist das jetzt eben das, was man muss machen. Auch wenn ich es habe vermeiden, unsere Freundin, weil sie lieb ist. Ja, sie hat dich auch umgebracht. Ja, ich mache das auch immer, wenn jemand mir zu nahe kommt, also. Ah. Da bin ich jetzt zu weit unten oder irgendwas. Kann noch eins weit. Okay. Das bringt mich wo an? Ah. War nur der falsche Ausgang. Okay. Bin zu Hause, Werner. Ich nicht. Ich bin gerade draußen. Komme. Blaue Farbe. Juhu. Das ist das, was mir gefällt hat. Und bis jetzt nie gebraucht. Was ich jetzt mit dem Röntgenturm brauche ich jetzt aber so nicht. Du wolltest jetzt. Doch, der zweite Röntgenturm ist ja für dich dann. Ja, dann muss ich ja die Waffe draus machen. Ja, weil ja die Dings ja immer nur pro Person erscheinen, nicht für uns beide. Ah, und Lajak Essenz. Man muss jetzt Lajak muss zuerst tot erlösen, damit man. Aha. Oh, das ist... Widerstände höher oder was? Epischer Fight. Aber am Schluss verliert Fatzke Punkt nach Punkten. Ist halt wirklich schneller, als dass man Lab verliert. Keine Blutung bekommen? Nö. Ah, das war einfach mal vonnöten, Leute. Bei mir. Bei mir. Oh, stimmt. Sorry. Oh, Munition. Wo? Gerade noch. Pistole. Ah, gut, ich brauche gar nicht mehr. Naja, ich eigentlich schon, aber... Weißt du, was man könnte machen? Was denn? Autoscooter? Ich hatte jetzt eigentlich auf ein Rennen gedacht, aber ein Autoscooter ist auch gut. Ja. Wer schneller ist! Ui! Ich bin bei neuen Teppich! Ui! Ui! Oh! Shit! Die sind so für nichts, ey. Wo bist du, Fatzki? Ah, in den Gängen! Welchen Gängen? Oben rechts? Glaub schon. Ups, Entschuldigung. Ui. Ah. Oh, oh, oh! Ah, Zombies sind da wirklich auch schon unterwegs. Ah ja, haben wir das jetzt mittlerweile komplett repariert? Da haben wir, aber die Leia gesehen, Fatzki! Ah, aber, nice. Aber sie stirbt nicht. Okay. Aber sie hinterlässt es. Oh. Übrigens, Fatzki, wir müssen dann mit dem Hammer über unsere Kisten, die sind ein bisschen ramponiert. Oh. Ah ja, Nachtessenz muss man ja auch noch irgendwo her. Ja, wenn wir das wissen, wo man das bekommt. Ja, wahrscheinlich jetzt erst nach allem Leia-Essenz und der Röntgen-Zeug und... so weiter und so fort. Nein, was es ist einfach plötzlich vor mir aufgeploppt, da schnell raus, sie war vollgestrahlt, da ist sie verschwunden. Okay. Tja, und jetzt habe ich einmal das Dings bekommen. Okay, und das muss man jetzt etwa 5-mal haben. Ja. Also beziehungsweise, du könntest jetzt auch dir dein eigenes bauen. Ja, schon. Aber... Dann ist die Wahrscheinlichkeit größer, dass wir sie erwischen. Ob bei mir ist jetzt eigentlich zweimal noch da gewesen, glaube ich. Höchstens, ich habe es jetzt nicht mitbekommen. Also bei mir war es 4-mal. Auf jeden Fall, Fatzki, ich mache jetzt langsam Feierabend hier. Ja, ich komme noch schnell zurück, glaube ich. Ja. Vielleicht auch nicht, bin nicht sicher. Hallo zusammen. Jo. Ne, warte. Da. Da ist Lift. Gut. Was mit dem Lift? Nee, nee, nee. Oh Mann. Weil letztens ruckelt es wahnsinnig. Ja. Schon. So, ich setze mich hier hin. Eine gute Lautstärke, irgendwie einen Podcast aufzunehmen. Wo? Beim Check-in. Hä? Check-in? Wo? Zurück. Zum Empfang. Du meinst ganz am Anfang, wo wir gespielt haben, oder was? Nein, da musst du noch, nur wieder zurück zum richtigen Lift. Ah. Ich hab was viel Besseres, Watzki. Komm mal zu mir. Nein, hinter dir. Ja. Oh. Da. Mit Teppich und allem. Stop! Oh. Und nennt sie Linda. Ey, warte mal. Ja. Was passiert? Oh, es ist geschrumpft. Ja, du. Ich hab die Aber- Möbel geschrumpft. Liebling, ich hab die Möbel geschrumpft. Na, besser als die Kinder. Wieso der Film so populär geworden ist, verstehe ich auch nicht ganz. Wie viele Teile hätte es noch neu gegeben? Weiß es gar nicht, ey. Schon wieder geschrumpft oder wie sie auch alle Kreis sein. Ey, aber Watzki, wie findest du das Bild hier vom Wasserdrachen? Oh, wow. Das ist cool. Ja, das habe ich auch im Kaufhaus entdeckt, also habe ich es kurz halt mitgenommen. Also ich meine, wir haben jetzt hier hübsch eine Galerie. Also das finde ich wüst. Ja, definitiv. Die Wüste ist eigentlich nur Wüste. Oh, hast du Metzger? Was gemacht? Was? Oder wieso ist das so blutig? Was? Nein, weißt du, ich habe vorhin noch was gegessen, hier sehr schön saftig war. Also der Soldat, der sich hier reingesetzt hat, der musste kurzhand aufessen. Raus aus meinem Stuhl. Ich bin gesessen in deinen Stuhl und in den Stuhl. Apropos, ist mein Stuhl immer noch, mein letzter Stuhlgang immer noch da drauf? No. Nein. Ah ja, übrigens, was ist das für eine Figur? Hast du eigentlich gesehen? Die hier? Ja, die habe ich gesehen. Kann ich aber nicht genau sagen, was es ist. Mechanische Sonic oder so. Ja. Naja, auf jeden Fall, das meinst du, Watzki, machen wir jetzt Schluss. Gute Nacht, gute Besserung oder so. Ja. Ja, das war's für heute. Ja. Vielen Dank fürs dabei sein, fürs Zuschauen, fürs Liken, fürs... Jetzt... Fürs Schlägle... Was? Für Schlägerei. Oh, was ist mit der... Was haben wir müssen reparieren? Ja, die Kisten hier. Nö. Ja. Falls Watzki nicht gestorben ist, dann kämpfen wir noch heute. Ja. Und Like auch noch, genau. Danke. Also, tschüss. Warte mal kurz, zuerst mal, was war's nochmal? Was? Hallo. Ah.